Ich bin gegen Homophobie. Ich sehe keinen Grund, warum Leute, die sich lieben, egal welches Geschlecht und wen man liebt, welches Geschlecht man liebt, es sollte eigentlich Liebe im Zentrum stehen und solange es Liebe ist, beiderseits, denke ich, kann es keinen Grund geben, der dagegen spricht, dass man sich liebt.